Hallo zusammen und herzlich willkommen zu einem neuen Video von mir. Ja, heute ist, glaube ich, Premiere bei mir auf dem Kanal, denn heute wird zum ersten Mal eine Süßigkeit getestet. Ich glaube, vorher gab es das noch nie, dass eine Süßigkeit getestet wurde, aber auf jeden Fall ist es heute das erste Mal. Und zwar testen wir hier heute Kindercards. Kindercards sind eine Süßigkeit, die ich lange in der Schweiz jetzt gesucht habe. Ich glaube, zwei Supermärkte haben die tatsächlich im Verkauf. Und ich dachte, komm, warum probierst du die nicht zum ersten Mal direkt mit deinen Zuschauern? Und hier sind sie, endlich! Also Kindercards sind in dem Sinne eine Waffelspezialität, also eine weiße und eine dunkle Waffel mit Kakaogeschmack und innen drin eine Kakao-Milchfüllung. Und da habe ich einfach gedacht, hey, das klingt schon echt lecker. Warum probierst du die nicht mal einfach so, ja, ich will sie, ich will sie. Und die ganze Zeit war es wirklich in mir drin, hey, ich will die endlich mal probieren. Hier unten blende ich euch mal ein, was so alles drin ist. Ich lasse euch kurz Zeit und zwar ab jetzt. So, nachdem ihr wisst, was alles drin ist, wo ihr vielleicht sagt, oh, ich bin vielleicht allergisch auf Haselnüsse. Gut, Kinderprodukte haben meistens eben Spuren von Nüssen oder ihr mögt etwas nicht, irgendwie eine Zutat, dann klar kommt das für euch natürlich nicht in Frage. Machen wir mal die Schachtel hier auf. Natürlich irgendwie welche, ah, haha. Hier. Und es ist ja so, das sind jetzt, in dieser Packung sind jetzt 5 Packungen an 2 Kindercards drin. Also pro Packung hast du 2 Kindercards, das heißt, in so einer Packung hier sind wiederum 10 Kindercards enthalten. Sieht wie irgendwie so ein Display aus, so Pokémon-Display irgendwie. Einfach schön gereiht. Das finde ich schön, dass nicht einfach alles reingeschmissen ist und so, hier hast du's, sondern wirklich schön. Genau. Jetzt nehmen wir das direkt aus der Mitte. Also die Packung richtig schön. Die Zutaten liest man tatsächlich nur auf der Schachtel. Also wenn du jetzt diese Packung jemandem gibst, der kann nicht nachlesen, was drin ist. Aber gut, auf so kleiner Fläche ist das dann schwieriger. Immerhin ist das Verbraucherdatum noch drauf. Ah doch. Bis zum 4. September 2021. Jetzt haben wir Juli. Also 2 Monate sind die noch gut. Oder wird empfohlen, die bis dahin zu essen. Klar, mit der Creme innen drin, verständlich. Ich zeige es übrigens nochmal von nahem. So sieht Kindercards also von nahem aus, also die Verpackung. So, und dann würde ich sagen, packen wir sie doch mal aus. Und los. Natürlich sehr schön auspacken. Boah, also die Verpackung hält. Wirklich sehr schön gemacht. Was ich gern habe, ich packe sie immer oben zuerst auf, auseinander. Dann kann ich versuchen, nach links und nach rechts, so wie eine Serviette ähnlich, also dass ich eine Fläche habe, die eignet sich dann perfekt, dass es nicht so viele Krümel gibt. Und hier diese Krümel. So, ich drehe die mal beide um. Und so sehen die beiden von nahem aus. Einmal die helle und einmal die dunkle. Ich glaube, die helle hat nicht mal einen Geschmack, aber eben die braune, die dunkle, ist nochmals mit Kakao überzogen. Und wenn ich könnte, würde ich sie jetzt aufmachen, ist aber sehr schwierig. Aber wir brechen sie mal auseinander. So, hier sieht man schon ganz klar die Creme. Schon lecker. Also macht auf jeden Fall Bock. Nun gut, jetzt kommt das, auf das, glaube ich, die meisten gewartet haben, oder auf jeden Fall ich. Der Geschmackstest. Also vom Geschmackstest ganz klar Kinderprodukt. Die sind einfach immer so krass süß. Was jetzt hier natürlich gerade auffällt, eben sie sind nicht kühl gelagert. Wie auch Kinderschokolade und so, die mag ich immer, wenn sie ein wenig kühl gelagert sind, damit die Creme ein wenig härter ist und ein wenig mehr stockend. Und hier eben ist halt wirklich diese weiche Creme. Und ich mag's eher, wenn sie noch ein wenig mehr Konsistenz, noch ein wenig mehr Beißfestigkeit hat. Aber sonst, ja, lecker. Kann ich auf jeden Fall empfehlen, aber, das ist meine Meinung, es wäre jetzt nicht dieses Kinderprodukt, was ich meinen Kindern, wenn ich Kinder hätte, jeden Tag geben würde, denn es ist schon sehr, sehr süß. Aber sonst der Geschmack, ich würde sagen, wenn wir ein Punktesystem einführen müssten, von 1 bis 10, kriegt der Kindercards von mir, wisst ihr was, komm, geben wir eine 8. Ganz klar eine 8. Eine 8. Genau. Geben wir eine 8. 8 von 10 Punkten ist fair. Ja, der Geschmackstest von Kindercards. Hier nochmal die Schachtel. Von dem her wär's das gewesen mit dem Video, liebe Leute. Lasst doch gerne einen Daumen hoch, wenn euch das Video gefallen hat. Und schreibt gerne in den Kommentar euer Lieblingskinderprodukt. Meines zum Beispiel ist ganz klar Kinder Bueno und wird es immer bleiben. Denn diese Creme in Kinder Bueno ist einfach mucho grande bueno oder eben bueno, Kinder Bueno. Von dem her, macht's gut, liebe Leute. Vielen Dank fürs Zuschauen und bis bald. Euer Sam Jimmy Joe. Hat doch sehr viele Krümel gegeben.